Jetzt kommen wir mal zu dem jüngsten Nachwuchs, den wir hier haben. Wenn ich mich richtig erinnere, sind es 5 Tage. Da hat unsere Kleine hier Babys bekommen. Wobbelig gut drauf, 5 Stück. Bunt gemischt, braun, schwarz und Lepp. Ich sorge, dass sie das immer gut was zu fressen hat. Und Wasser auch. Wasser hat sie schon wieder fast leer getrunken und ich soll wieder auffüllen. Das geht ja schnell. Naja, sie braucht natürlich für die Milch auch viel Wasser. Nicht, mein Mädchen, guck mich mal an. Ja, du bist eine nette Mami heute. So, dann wollen wir weitersehen, ne? Bis dann.